Beatrice! Captain? Ist sie immer noch nicht da? Ja, was weiß ich, wo die bleiben. Moment, warte mal. Später. Madame, Madame, bitte zahlen. Ja, ich habe kein Geld. Tut mir leid. Moment, ich komme wieder, ja? Hallo, hi. Hallo. Sind Sie Frau Franzen, die neue Sängerin? Ja, sorry. Ich bin zum falschen Hafen gefahren. Kann ja mal passieren. Der nimmt doch Euro. Ja, die habe ich auch nicht. Ich bin augenblicklich total abgebrannt. Könnten Sie vielleicht, kleiner Vorschuss? Ja, Moment bitte. Hast du mal 20 Euro? Wow. Bitte schön. Das fängt ja gut an. Okay, danke. Ja, danke schön. Ciao. Ja. Warten Sie, ich nehme ihn. So, ups, sorry. So vielseitig. Nein, so pleite. Kennst du den Unterschied zwischen Weihnachten und einem Job für einen Jazzmusiker? Na? Weihnachten ist öfter. Ich bin sowas von blank. Der letzte Euro in meinem Geldbeutel hat mich auf seelische Grausamkeit verklagt. Wenigstens hast du deinen Humor nicht verloren. Tja, aber ab und zu muss ich ihn schon vorübergehend ins Pfandhaus bringen. Glaubst du, ich kann sie nicht überreden, dass sie mich doch Jazz singen lassen? Na, der Job ist bereits besetzt. Aha. Von wem? Von irgendeinem Typen aus Berlin, der schon eher sehr von sich eingenommen ist. Hm. Was machen wir denn jetzt? Wir müssen zusammen auftreten. Mit Volksmusik? Nie. Dann hast du ja doch Geld. Wenn ich verliebt bin, muss ich jodeln, da tue ich jodeln, den ganzen Tag. Wenn ich verliebt bin, muss ich jodeln, da tue ich jodeln, bis in die Nacht. Jodladidi, aho, jodladidi, jodi, jodladidi. Das schaff ich nie. Das schaffst du schon. Ich hab schon Knoten in meinen Stimmbändern. Der steht dir aber gut. Meinst du, ich krieg das irgendwann hin? Wenn du so begabt bist, was du ausschaust. Wie bitte? Wenn du so begabt bist, wie du aussiehst. Sag mal, flirtest du mit mir? Hättest du was dagegen? Spiel's mir noch mal vor. Nur den Text. Mhm. Wenn ich verliebt bin, muss ich jodeln, dann tu ich jodeln. Nein, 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 stopp, stopp. Dann tui. Tui. Tui jodeln. Tui. Jenny? Hardy? Das glaube ich ja jetzt nicht. Was machst denn du auf dem Kreuzfahrtschiff? Ja, das frage ich mich bei dir auch. Ich bin hier engagiert. Als Star für den Jazz- und Swingabend. Du? Ja. Kennst du einen besseren? Sehr viel bescheidener bist du ja nicht geworden, seitdem wir beide. Ja, Mensch, Hardy. Ja, und du? Was bringt denn dich hierher? Ich bin einfach nur Passagier. Ja, wie kannst du dir das denn leisten? Ich meine, eine Kreuzfahrt nach Mauritius. Ach du, ich brauche mal ein bisschen Erholung nach den vielen Auftritten. Ich habe dich lange nicht mehr auf dem Programm gesehen. Tja, ich bin ja auch nicht in Deutschland aufgetreten. Sondern? Ach du, nichts Besonderes. New York, Paris, Vegas. Und trotzdem läufst du rum, als würdest du deine Klamotten immer noch Secondhand kaufen, hm? In Tokio ist es der letzte Schrei. Aber so kannst du heute Abend nicht zum Dinner gehen. Da ist Abendkleid und Smoking angesagt. Ja, ich lass mir sowieso in meiner Kabine servieren. Man hat ja sonst keinen Moment Ruhe. Immer dieser Autogrammjäger, du weißt ja, wie das ist. Ach, Entschuldigung. Das weißt du natürlich nicht. Du hast dich ganz schön verändert, seitdem wir beide zusammen waren. Du leider nicht. Jenny, ich muss dir was sagen. Bei unserer ersten Begegnung, da warst du sauer auf mich. Ja, das auch. Glaubst du, dass sich zwei Menschen, dass man jemanden sieht und sofort weiß, derjenige ist was ganz Besonderes? Du bist ja richtig kitschig. Und weißt du, was mich so kitschig macht? Nö. Jenny, du. Wird das eine Liebeserklärung? Ja, das ist eine Liebeserklärung. Jenny, du und ich. Thomas, bitte nicht. Aber wieso denn nicht? Wir verstehen uns doch so gut. Aber wir
sind auch so verschieden. Weil wir nicht dieselbe Art von Musik machen? Weil wir nicht dieselbe Art von Leben führen. Du bist ordentlich, strukturiert und spießig, auf höchst liebenswürdige Art. Während ich... Du bist wundervoll. Ich bin chaotisch, ich sprunghaft und ein bisschen verrückt. Den ganzen Tag. Hübsch. Ist es gestattet? Nein, hier ist besetzt. Jetzt ja. Froni die Jodlerin. Ausgerechnet du, die mir immer erklärt hat, dass sie niemals was anderes singen würde als Jazz. Tja, da musst du was verwechseln. Nein, mein Schatz. Ich hab euch beiden bei der Probe zugesehen. Dich und diesen Lederhosenschleim. Weißt du was, Hardy? Du bist ein Idiot. Lieber ein Idiot als ein Volksmusikant, so wie du. Na, das wird ein Vergnügen werden, wenn ich den Kollegen von deiner neuen Karriere erzähle. Hollera, di, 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 hollera. Bitte, Hardy. Ach, jetzt heißt es auf einmal wieder bitte, Hardy. Gerade eben war ich noch der Idiot, hä? Warst du nicht mal in mich verliebt? Ja. Weil ich dachte, dass aus dir mal was wird. Hör auf, Hardy, komm. Das muss es dir mal jemand sagen, Jenny. Du bist ein Flop. Wie konntest du dich in so einen Typen verlieben? Ich war jung und dumm. Ja, aber jetzt bist du doch viel schlauer. Und deshalb... Nein, Thomas. Du bist mir sehr sympathisch. Sympathisch? Also sehr viel schlauer. Aber wir beide sind einfach zu verschieden. Du und ich, das wäre wie... Ich weiß. Weißwurst und Sushi. Das wäre so, als ob ich mitten in einer Jazznummer anfangen würde zu jodeln. Und das würdest du nie machen. Nein. Jedenfalls steht auf dem Programm Jazz und Swing und das Publikum ist sehr interessiert, also... Ja? Können Sie einspringen? Jazz? Ja. Natürlich klar. Nur gegen eine höhere Gage. Das wolltest du doch sagen, oder? Wollte ich das? Ja. Also, 17 Uhr Probe, um 9 sind Sie dran. Wie lange soll das Programm denn dauern? Solange die Leute Freude dran haben. Dann wird's wohl früher morgen. Danke. Toi, toi, toi. I get too hungry for dinner at 8. I like the theater, but always come late. I never bother with people I hate. That's why the ladies are drowned. The dirt with the rest of the girls. That's why the lady is a tramp. I like the free, fresh wind in my head, life without care. I'd work, that's a hate. California, it's cold but it's damp. That's why the lady is a tramp. Well, I get too hungry. That's why the lady. That's why the lady. That's why the lady is a tramp. Dann tu ich joden den ganzen Tag. Hollera idi dio, hollera idi, holdio, jodlodi, holdio, jodlodi.
Ich könnte die ganze Nacht mit dir tanzen. Das kommt überhaupt nicht in Frage. Heute wird früh geschlafen. Wieso? Wir müssen morgen fit sein. Wir wollen doch schließlich unser Bestes geben als Thomas und Froni. Oh, ich glaube, wir sterben hier. Bitte setzen, Monsieur. Weißwurst? Von Sushi. Ich glaube, ich könnte mich daran gewöhnen.